एवं गुरुपसनैकभक्त्या विद्याकुठरेण सितेन धीर बिभ्रिश्च जीवाशयमयम् अप्रमत्तो संवृश्यात्मनम् अथो त्यज्यास्थम्। गौरीय गोष्ठीपति श्रीशिल भक्ति सिद्धांत Guru Goshtapati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Bhagavad, der hat gesagt, er hat gesagt, oh, jeden Tag sagt er, heute ist der Verscheidungstag von meinem Gurudev. Guru Goshtapati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Bhagavad. Dass viele eben sagen, oh, heute ist der Verscheidungstag von meinem Paramahamsa Guru Paramatma. Aber er sagt, er fühlt, heute ist der Erscheinungstag von meinem Gurudev. Gurudev ist ewig präsent in der ewigen Welt, in der spirituellen Welt. Gurudeva Atma, der was wirklich eins ist mit seinem Gurudev, der sieht Gurudev immer und überall. Extern ist er vielleicht gegangen von der Welt, aber trotzdem. Ein wirklicher Schüler, der sieht immer, dass Gurudev da ist. Also der Schüler, was Gurudev immer sehen kann. Sagt Prabhupada, wenn der Schüler so eine Sichtweise hat, obwohl Gurudev gegangen ist, aber er sieht ihn doch immer und überall. Ein wirklicher Schüler sieht immer sein Gurudev. If one disciple can see Guru Padma clearly, be sure he is successful in his bhajan. So, wenn du so eine Sichtweise hast, nachher sei das sicher, sagt Prabhupada, dass derjenige Erfolg hat. Das ist ein grünes Signal. No kind of impediments, no problem can stand in the way of his bhajan. Not possible. All the time, a genuine disciple jede Zeit wirklich als Schüler verehrt sein Gurudev. Non-stop worshipping and arati. Even for a fraction of a second, arati and pujan not going to stop. Es ist so ununterbrochenes Puja. Nicht, dass man einmal Blumen darbringt, sondern ständig. Alles, was er macht, ist gewidmet für Gurudev. He don't like to understand what is laghu. A genuine disciple always looking everything Guru. Whatever thing he looks all around, you see him, all Guru. Ein wirklicher Schüler, der sieht immer und überall Gurudev. Er findet überall Gurudev, wo er hinschaut. Everywhere you can find Guru. Laghu darshan means there is a smell of sense enjoyment. Und Laghu Darshan bedeutet, This Laghu darshan is cheap darshan. Cheap. es ist sozusagen Guru darshan means all the time you can billige see the value Sichtweise. of everything. So, du kannst nicht wirklich You erkennen. can understand the value. Aber Laghu, dort versteht man Because you know anything die here in the Schwere material world von Gurudev und das is Gurudev the item of my überall Guru ist. Puja. I like to engage in Guru Puja.
I never like to take anything undue advantage from you. I never like to take any puja from you. But surely, directly, indirectly, I can use it in Guru Seva. If you are running for Lagu Seva, So I know you are running for wirklich, Lagu Seva. I can catch you with hair and bring to Guru Seva. Without Guru Seva, no way out. er will uns immer wieder, wirklich Guru will immer seinen Schüler And Guru Seva means einteilen in Seva zu seinem Gurudev. I am worshipping such a Guru. I have taken shelter of such a Guru, so that I can claim, if I do my Guru Seva, then 100% it means Krishna Seva. So, My Guru Padma is not cheater. er sagt, mein Gurudev ist kein Abzocker, so 100%ig, wenn er ihm dient, dann ist es Seva zu Krishna. They are not my disciple. Guru Padma used to speak many times. So Gurudev hat öfters zu ihm gesagt, My son, you are not my disciple. oh mein Sohn, ihr seid nicht meine Schüler, ihr seid die Schüler von Prabhupada, A Sadguru, a Srila Paramahansa Guru, Bhaktisiddhanta. never think Ein wirklicher Paramahamsa Guru, die denken nicht, a Sadguru, a Paramahansa Guru, always making Guru. ein Paramahamsa Guru, der macht er immer wieder Gurus, nicht wirkliche Schüler, sondern Gurus. Of a genuine Guru Das Seva. ist die Spezialität von einem wirklichen Guru There is Seva. a symptom of a genuine Guru Seva. Because he is serving his Guru Dev Prabhupada. Same way as he is speaking. Always he is serving Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj. Always and every time, Guru Bhakti used to speak, do Prabhupada Seva. Try to think about Prabhupada. Sein Gurudev hat immer zu ihm gesagt, dien Prabhupada, Srila Bhaktisiddhanta. Denk jedes Mal über Srila Bhaktisiddhanta nach. Schau, dass eine lern von ihm, von Bhaktisiddhanta. I have seen Prabhupada, but still I have not seen Prabhupada. Und er hat zu ihm gesagt, okay, ich war mit Prabhupada physisch zusammen, aber ich habe ihn nicht wirklich gesehen. I was surprised to see. Who is he? Whenever I look at Guru Wann Bhakti, immer ich auf meinem Gurudev gesagt hat Srila Bhakti Pramod Puri Goswami gesagt. I go mad. Und dann, What is he? Who is he? was habe ich da gesehen? Was für Persönlichkeit habe ich da gesehen? Wer ist We er? couldn't understand Das ganze the Leben. total mood of Guru Bhakti. Haben wir nicht wirklich die Stimmung von Speaking this so einem ausgezeichneten Gurudev out of their humble attitude. they are verstanden? speaking this. Ne, hätte ich verstehen, aber sie sagen es halt so aus ihrer Demütigkeit heraus, The damit sie es thing nicht I verstanden. cannot see, the thing I cannot feel, Das, was man nicht sehen kann, was man nicht fühlen how it kann. is possible that I can perceive that Guru Bhakti? So wie ist es dann möglich, so einen Guru auf der Plattform zu The thing I verehren? cannot see, the thing I Die cannot Sachen, was feel, nicht sichtbar sein für die Dinge, was nicht fühlbar sein für he is die. Guru. I cannot see Guru. So Guru ist auf so einer Ebene, wie willst du ihm dann dienen? Willst du ihm wirklich einen Dienst abbringen? I cannot understand what he is speaking. In this condition, how it is possible for me to worship Guru Bhakti? So in der Position, Though I wie ist know es you mir speaking möglich, today Gurudev is zu a dienen? Saturday day, but still Okay, Prabhupada, heute ist der under the guidance of Verscheidungstag Prabhupada, von I must also, I can see also Gurudev. that today is the Vivaha Tritiya of Prabhupada. Aber Srila Bhaktisiddhanta hat uns gelernt, damit man dort Don't do that, come here, do it. Still today I feel. He is guiding me all the time. Externally you can er sieht find no immer, guidance dass there. Gurudev You can find what ihn is guidance, Maharaj Sri. führt und er sagt, mach das, lass das, mach das, mach das. Er steht immer hinter ihm mit dem Danda sozusagen. Pashunam laguru yatha. Pashunam laguru yatha. Vrindavan Maharaj Pashuna speaking. Lagagojada.
A beast not Balaam going to sagt, hear anything. If you put danda, then danda, so the die word of Tiere, danda can understand. denen kannst That's du nicht unterweisen mit Worten, so denen musst du einen Schlag geben, einen Stock, dann verstehen sie. So, und genau dasselbe ist mit ihm, sagt er. Gurudev hat einen Stock, wo jederzeit mich, wenn ich einen Fehler mache, dass er mich berichtigt. Vielleicht haben einige von uns Diksha eingenommen von Gurudev. Aber wenn du nicht verstehen kannst, was Guru ist, wie kannst du dann sagen, dass du Diksha hast? That's why Prabhupada often used to say that you are going to take Diksha from Guru. Deswegen hat er oftmals gehört vom Prabhupada, okay, du hast Diksha genommen, aber du hast nicht wirklich verstanden, was Guru ist, wer Guru ist. So zuerst versucht es zu verstehen, wer wirklich Guru ist und was Guru bedeutet. After watching the excellence of Guru Padma, who is he? So great. Automatically my head can bend down. So, das ist so eine Persönlichkeit. Gurudev muss so eine Persönlichkeit sein, wo man automatisch sich verbeugen kann. Weil man war so eine ausgezeichnete Persönlichkeit. Madan Malabhya, ganz ein großer Gelehrter in Indien. Der hat gesagt, von niemandem habe ich mich verbeugt, nur wo ich Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada gesehen habe. Und automatisch habe ich mich verbeugt. Was für Leute kommen sein vor Bhakti Pramod Puri Goswami. Und sie ist sicher, dass die alle Veränderungen fühlen in ihrem Herzen. Nur wenn du den siehst, so ein Gurudev. Wenn der zum Beispiel seine Hand auf den Kopf gelegt hat, dann hat sich das angefühlt wie elektrische Energie 40 Volt durchangeht. So er selber sagt aus seiner Demütigkeit, er hat keine Qualität wirklich bei so einem Guru, dass er wirklich Zuflucht gesucht hat, dass er Diksha von ihm hat, weil sein Gurudev sagt, er ist so hoch, ist so hohe Persönlichkeit. Heraus aus seiner Demütigkeit, aus seiner Barmherzigkeit hat er immer Zuflucht gegeben, wo er sich berechtigen kann, sagt Shamdas Babaji. Der Prozess von Diksha ist immer noch nicht fertig, sagt er. So Diksha ist noch nicht komplett, es ist ein langer Prozess. Fang an mit Shraddha und das höchste Ziel ist dann Golok Dham. Anugatya is not a matter of joke. So, Anugatya ist nicht, ist kein Scherz. Wirkliche Anugatya. This kind of Niskinchan Paramahansa Gurupada Padma, I cannot glorify. His character, his behavior, his Siddhanta, his Seva, all unique. I cannot so er sagt, den Charakter, der Siddhanta,
was er alles gesehen hat bei seinem totally Gurudev, dedicated. der was sein ganzes Leben gewidmet hat für Srila Prabhupada, His life is totally dedicated to Radha und Vani Seva. Krishna in Vani Seva. And many times I told you, Srila Prabhupada used to speak. Those who are Gauriya devotees, Gauriya, Saraswat Gauriya devotees, So they Gurudev hat must be immer gesagt, ready oder Srila to Prabhupada jump hat gesagt, into the Gaudiya Sankirtan Devotees müssen Yajna to wirklich sacrifice bereit their life. sein, in das Sankirtan Yaga They zu should not be in springen, um fear. ihr Leben There should not be any komplett hesitation in heart. How I can dem speak Sankirtan about the zu absolute widmen. truth? People can go against me. Das soll nichts in meinem This kind Herzen of sein, fear oh, cannot stand. ich kann nicht über die Dinge sprechen, weil dann können sich Leute gegen mich wenden. All Srila Gaudiya Prabhupada devotees sagt, dass are alle real Gaudiya Gaudiya Devotees devotees. wirkliche Gaudiya They Devotees. must get ready to jump into the Sankirtan Die müssen Yajna bereit sein, in das Feuer zu springen von dem Sankirtan Yagya in Srivasanga. For this absolute Harikatha Kirtan, maybe people cannot accept me. Die Leute vielleicht können die nicht akzeptieren, But aber still, it is our duty to go es on ist speaking. unsere Aufgabe, über das zu sprechen, mehr und mehr. This Paramahansa Guru Padma, we have seen how much oneness with Bhagavan. How much So Srila oneness. Bhakti Pramod Puri That is the Goswami Siddhanta Prabhupada used to war speak. so Same Siddhanta. eins mit seinem Prabhupada used to Ishtadev speak. und mit Prabhupada Prabhupada. used to speak. That he is Guru Padma, who is, any time if you look at him, you can feel some sort of induction, avesh. So, derjenige ist Gurudev, auf den du schaust, und wenn du den anschaust, nachher bemerkst du, dass der ganz woanders in einer anderen Welt ist. Sein Körper ist vielleicht da, aber Prabhupada used to speak wenn man ihn beobachtet, muss man feststellen, dass that der wirklich ganz woanders always one ist. kind of induction, avesh is Ganz there. eine tiefe Observation in der spirituellen Welt. Though I have no brain, I cannot understand, but still I have seen something by His grace. All the time, absorbingly He is in bhajan. I have not seen in my life, in my bhajan life, one fraction of second I have not seen. Guru Padma out of bhajan. Er Even in hat night time sleeping, eine Sekunde gesehen, wo sein I was inside Gurudev as a guard. Sevak I cannot say, I can guard. Sevak how I can say? You say. war immer absorbiert im Bhajan, nicht eine Sekunde nicht. He's sleeping, but not sleeping. Er schlaft, es schaut so aus, als wie er schlaft zum Beispiel, aber Too much doch oneness bewegt sich with die Bhagavan. Zunge, er ist immer One am or two Chanten. example I can speak so that you can understand. I am not speaking any fictitious story. Out of my practical experience, I So, am going das to ist speak. alles praktische Erfahrung, was er machen hat dürfen, der Babaji Maharaj, mit Guru seinem Padma Gurudev. in Kalna Mandir, Ananta Vasudev Mandir, he used to stay there. Er ist im Ananta Vasudev Tempel, hat er And there, Guru und dort Padma Radha used to Govinda serve verehrt, für Vigraha lange or Zeit, everything. sei Gurudev. He never wanted to make any disciple. Er wollte niemals wirklich Schüler machen oder Einweihung geben, bis zum Forcefully everybody Alter, speaking what to do. hohen Alter. There Guru Padma Aber dann haben viele doing zu ihm seva, all gesagt, dass er everything, eben cooking, Einweihung writing, geben doing soll. arati, whatever, cleaning all, Er hat alles Nobody allein helped. gemacht in dem Tempel, Going to Arati Sri gemacht, all hat day. Bad genommen in der Everything Ganga, related to hat resolve everything. sauber gemacht, He is hat eternal gekocht. He is eternal, as nobody can Hat speak Briefe beantwortet. that he is actually not Acharya. Nobody can speak. He is eternally present. Also dieser His Acharya sogar is eternally ewiger Acharya, approved. ganz egal. Our this Trivika Maharaj, where we arrange Hari Prasadam, there, he and 2 or 3 old devotee. Old So devotee means they mention Trivika Maharaj 60, zum Beispiel, 65, 70, this kind of eine age. ältere Devotee mit 60, 65 Jahren. Somehow,
They request Guru Padma, they requested Guru Maharaj. Maharaj, nobody there. Our Gurudev won everything. So we like to get sannyas from you. So, Could you please give? die haben, ältere Devotees haben ihn gefragt, ob er Sannyas annehmen können. I can see. Und er hat gesagt, okay, kommt zum Ananta Vasudev Tempel. Very humble way. Dann schauen wir, was wir machen können. Maharaj, if you can give sannyas, we can do seva properly. You know us, our character, everything. Okay, okay. I can see what to do. You can come to Karna Mandir. Then, according to the letter written to Guru Maharaj and the response received from Guru Padma, they are going to Karna Mandir. So, die sind dann gekommen zum Kalna-Tempel. Am nächsten Tag war Nityananda Trayodasi. Und an dem Tag wollten sie einweihen. Diksha. So, die 3 Devotees sind nach Kalna gefahren. Some of them, I cannot remember. They gone there, and Guru Padma, they are paying Dandavat. Maharaj, we have come, according to my son, I cannot give sannyas. Why, Maharaj? Die sind gekommen, aber dann hat der Gurudev gesagt, Bhaktivinoda Thakur, nein, ich kann nicht Sannyas geben. Spiritual hooligan, mafia, they threat me. Don't give sannyas to them. So in my old age, I don't like to fight with anybody. What to do? Aber er sagt, dass ein paar Hooligans kamen, die haben gesagt, es soll ihm nicht Sannyas geben. Please excuse me. They sent one letter, they are threatening me. Though I don't, actually in old age, I don't like to fight with anybody. Actually, Guru Bhakta very innocent. So sei Gurudev war ganz unschuldig immer, so wie ein kleines Kind. Kill a mosquito. Mosquito, hey, go, this way. Never. This kind of. Er hat sogar niemals zum Moskito gesagt, dass er weggehen soll oder ihn weggejagt. The Guru Padma is speaking this way, my son, excuse me, I cannot give, because this is the situation. From the main march there, they are going to write, they make one group, speaking this way, They are very sorry. Guru Maharaj is also very sorry. They are taking rest. Okay, you stay night time. I already cook and offer you take prasad on night time. Tomorrow you can celebrate Nityananda Avirvatiti, then you can go. Okay. Then actually night time Guru Bhakta was doing mala. After that a very short time, resting. So in der Nacht hat Gurudev chanted und hat dann ein bisschen gerastet. Und am Morgen kommen die Devotees zu ihm, bringen ihm Ehrbietungen da. Und dann sagt er, oh ja, jetzt kann ich Sannyas zu euch alle geben. Und dann sagen sie, was, jetzt? Am Abend hast du uns gesagt, na, das kannst du nicht. Und dann fragen sie, warum? Was ist jetzt passiert? Und dann sagt er, ja, Nityananda Prabhu ist zu mir gekommen und hat mir Anweisungen, gib Sannyas zu denen. Und dann war das, hat er ihm Sannyas gegeben. Satya Govinda Maharaj, ein alter Devotee mit fast 80 Jahren. I have received their karuna, mercy. He used to stay in Jogpit Mandir. Der Devotee hat sich im Yoga-Bit aufgehalten. He is disciple of Prabhupada. Er ist ein Schüler von Prabhupada. And he was also one sevak of press job. Und er hat in der Presse gearbeitet. He also packing this, that, doing something. Also press group. But anyway, he was staying in Jogpit Mandir. First in Chaitanya, from there in Jogpit Mandir.
Er war zuerst in der Chaitanya Math, dann in Yoga-Pit. And Guru Padma was long ago. After Prabhupada gone, Guru Padma was the main in charge and pujari of that Jogpit. Main in charge and pujari of that Jogpit Mandir. More long ago, after Prabhupada is gone. After that, so many things happens. They are scattered by the. It is also the mercy of Nityananda. Because those lions cannot stay together. Lions also like to stay separately. Two lions cannot stay in one place. They are all lions. Keshav Goswami Maharaj, Sridhar Madhav Goswami Maharaj, poor, they are all lions. Lion always stays. So Löwen, die halten sich gerne alleine auf, so deswegen haben viele einen eigenen Tempel aufgemacht von den Schülern von Prabhupada, weil es alles wie Löwen sein. Und ganz powervolle Acharyas. That time Satyagovinda Maharaj was there. Very often he used to come to visit Guru Maharaj. So Satyagovinda Maharaj ist oft I can stay in this mart for 2 days. Yes, it is your mart, you can stay. zu seinem Gurudev. And at the time of Harikatha, we catch Maharaj and say, no, you will have to speak. I can say, no, I cannot speak, you are Guru. You can see. This way, one day he is coming from Jogovich Singh Mandir. Very early in the morning, 5:30. From Jogovich Singh Mandir So einmal ist er ganz früh am Morgen zum Gurudev gekommen, nach der Mangalarti, im Altar, and coming to meet Guru Maharaj, paid Randavat, und wollte im Gurudev treffen, Srila Bhakti Puri Goswami. Und sein Gurudev hat gesagt, oh, warum kommst du so früh heute? Was ist los? Und sagt er, na, der Radharani hat zu mir gesagt, geh zum Puri Maharaj und sag, nimm Sannyas von ihm. So I run and come. You can give me sannyas? So, deswegen habe ich mich entschlossen, zu dir kommen. Radharani hat zu mir gesagt, oh, geh, nimm da von ihm, nimm Sannyas an. So, und dann hat er ihm Sannyas gegeben. Die haben ganz große brüderliche Liebe gehabt, die zwei Devotees. Heutzutage ist jeder They are moving around that center point. They are not at all ready to coincide with the center of Gurupad. So, die meisten wollen nicht. Procedure of bhajan means you will have to in Harmonie kommen mit Gurudev, genau mit dem Mittelpunkt vom Gurudev, von dem sich alles dreht. Die meisten sind mit dem eigenen Mittelpunkt, mit seinem eigenen Ego beschäftigt. So, jeder macht dieselben Fehler. So, der Mittelpunkt nicht übereinstimmt mit dem Mittelpunkt vom Gurudev, dann sei dir sicher, dass du aufgefallene Seele bist. Und bei der Barmherzigkeit von Gurudev ist es möglich, dass du wirklich 1:1 bist. Dass der Mittelpunkt 1:1 ist. Many such incidents I cannot speak. It will take long time. So viele solche Vorfälle sind gewesen, aber die Zeit ist ja zu knapp. Ich kann das nicht jetzt alles erzählen. And after that, the lamp Pradeep fall down. And Giriraj Maharaj Bani. Eines Tages ist es passiert, dass ein Devotee, der hat ein bisschen überraschlos in seinem See war und hat dann so eine Kerze ist umgeflogen und der ist auf den Giriraj geflogen. Und dann Gurudev hat es gespürt und hat auf seinen ganzen Körper sich gerieben. Oh, es ist so heiß, es ist so heiß, es ist so heiß. Und er hat das Gefühl, so eins war er mit seinem Ishtadev.
So der Acharya hat keinen perfekten Seva gemacht und er hat sozusagen die Dress vom Giriraj in Flammen aufgelöst. Und Guru Maharaj hat das alles gefühlt und hat dann, wo er das gehört hat, hat er kein Prasadam zu sich genommen, nicht einmal was getrunken und hat gefragt, oh ja, ihr macht so eine Art von Seva, so aufmerksam seid ihr in eurem Seva. So 2, 3 Tage hat er geweint dann. One devotee, they have some group. I was in Calcutta for press job, they sent 1 lakh rupees to buy plane tickets, to go here and there, different places. Er hat mal den Auftrag gehabt, dass er für ein paar Devotees ein Ticket kauft. So er hat zu ihnen gesagt, oder sie haben zu ihm gesagt, warum hast du das Ticket gekauft? Zu der Zeit, das ist nicht gut für uns. Aber er hat gesagt, es war nicht möglich, um der Zeit ein Ticket zu kriegen. Es ist jetzt 6 Stunden später. Dann sagen sie zu ihm, nein, das muss ich jetzt verkaufen und dann wieder ein neues Ticket. Dann ist er wieder hingegangen und wollte da was extra zahlen. Und dann haben sie das Ticket geändert. Und ist dann zu denen hin und hat ihnen das Ticket gegeben. Und dann haben sie in Mayapur, von Mayapur aus die Reise angefangen. Aber was ist passiert? Ein großer Unfall war, bevor sie zum Flughafen gekommen sind. So der Fahrer war sofort tot und der Devotee auch halbtot und der andere war schwer verletzt. Und dann ist der Telefonanruf gekommen zum Tempel und Gurudev schon in der Früh am Morgen sagt immer wieder, oh, heute ist was passiert, heute passiert was, heute passiert. Heute passiert was, heute passiert was. Und dann ist der Anruf gekommen. Derjenige hat angerufen, was gesagt hat. Da was ihm zum Shyamdas war, was ihm uns gesagt hat, oh, warum hast du das zu der Zeit? So, die haben das nicht so gesehen, dass das die Arrangierung ist von Gurudev, dass sie das zu der Zeit kaufen, das Ticket oder zu der Zeit den Flug gehabt haben. So, die haben das nicht akzeptiert und dann ist der Unfall passiert. Chiding me, I never mind, they can chide me, I'm a small man, I have nothing. This way, we have seen in Kalyani, one place is there, Vaishpur. In Kalyani, in Kalyani station, from Krishnanagar, if you go to... Da gibt es eine Station namens Kalyani auf dem halben Weg von Krishnanagar. From Kalyani you will have to go. That place is Vaishpur. There is Madan Mohan. So dort ist Madan Mohan. That Madan Mohan, Guru Padma used to love that Madan Mohan in his previous home. Jasur. Srila Bhaktivinoda Guru Goswami hat den Madan Mohan verehrt. Yasur, now at present, that side, Bangladesh, but that time it was only India. Actually, Ganganandapur, his native land, native village, and there was one Vigraha, his Madan Mohan, who is a living Vigraha. So der Madan Mohan, das war wirklich ein lebendiger Vigraha. Er hat gehört von seinem Gurudev. Das Madan Mohan hat eine Wunde an seinen Oberschenkel, weil er auf die Bäume geklettert ist und dort wollte
so Flüssigkeit von gewissen Früchten trinken. Und nachher hat er sich aufgeschürft, ein Schürfhund. And Bhakti Vivek Bharati Maharaj, you know Bhakti Vivek Bharati Maharaj, tall figure. Bhakti Vivek Bharati Maharaj. Da gibt es einen Devotee namens Bhakti Vivek Bharati Maharaj. His elder sister, I think, or I forget, his old lady. She used to love my Guru Maharaj very much. My Guru Maharaj, small boy, reading in school, very sincere. Language group so strong that in different kind of competitive exhibition, Guru Padma used to own gold medal. Language group so strong. And there actually, Guru Padma used to hear Harikatha there. That was small temple. Madan Mohan was there. And in his successive parampara, they are all taking diksha from Prabhupada. So naturally, from very small boyhood, Guru Bhai had a link with Prabhupada. Though small boy cannot come to Mayapur, but still used to hear the writings of Prabhupada and Bhaktivinoda Thakur. So, Bhakti Pramod Puri Goswami ist ganz in seiner Kindheit schon hat er gehört von Prabhupada und Bhaktivinoda, von deren Bücher gelesen, deren Artikel und von den Devotees gehört, was von Prabhupada gekommen sind und dort gesprochen haben. No time, now on the ground. There actually Guru Padma used to do seva. One or two devotees used to stay. One master of Santapur school used to stay. That time he was not married. He was there. And Guru Padma, when going, Guru Padma, I can do seva. Okay, Guru Maharaj, you do. He used to respect Guru Maharaj like Gurudev. Though he has taken diksha from Lalit Prasad. I mean, the previous home is the father of Prabhupada. Previous home. This way I should. But actually, he used to respect Guru Padma. This way, very. Shiksha Guru. Guru Padma used to serve that deity from. Actually, the archan of Srila Bhakti Puri Sri Maharaj is not at all archan. So das Archan von Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj ist so wie das Seva von Lalita und Vishaka im Yoga-Bett. Extern siehst du, dass das Archan ist wie Kanishtadika, es machen im Tempel. Aber viele, die haben gesagt zu ihm, oh, der Puri Maharaj, der macht immer Archan. Das ist eine niedrige Stufe eigentlich. So was macht er da? Aber die haben nicht verstanden, dass er wirklich, wenn er Archan macht, ist das direkter Dienst zu Radha Govinda, so wie im Yoga-Bett. Also es ist keine Verschiedenheit mehr. Es ist komplett im Krishna-Lila. Und einmal ist ein Devotee dann gekommen, der ist zugekommen, weil er was Beschwerde gehört oder eine Kritik gehört hat. Weil andere gesagt haben eben, oh, der Puri Maharaj, das ist ein Kanishtadika. Aber wo er das dann gesagt hat zu seinem Guru, hat der gesagt, okay, lass sie sagen. In Wirklichkeit freue ich mich, dass wenn ich schon ein Kanishta-Adhikari bin. I can come to the point. Actually, one day Guru Padma forget to give blanket to Madan Mohan and lock the temple, will come out and going to sleep. Night time. So After einmal that, hat just going to sleep, Madan Mohan came in dream. Hey! And Guru Padma also feeling Madan Mohan zu Bett gelegt too much cold, feeling. und hat aber die Decke vergessen. In dream, Madan Mohan,
Nachher im Traum ist Madan Mohan gekommen zu ihm und hat gesagt, oh, du hast mir vergessen, die Decke zu geben. Und ist sofort aufgestanden und hat ein Bad genommen. All throw bag and everything with cloth I take bath. Even today in this age. Then I can enter. Who can say who is there? Maybe somebody can come in from crematorium ground. He is sitting beside me. Who can say? With cloth and bag I take bath. After that I can enter into. I learned from Guru Papa. So, wenn du was er gelernt hat von seinem Gurudev ist das. Wash mouth repeatedly. We are habituated. Aber wenn du eben von außerhalb kommst und nachher ist er immer duschen gegangen und mit den ganzen Kleidern an und es hat sich komplett geduscht und ist dann in den Tempel gegangen. Also das hat es nie gegeben, dass er gerade Bad genommen hat davor. Ganz egal, ob das um 12 Uhr in der Nacht war, im Winter. Und dort ist er jetzt auch aufgestanden vom Schlaf und hat dann zuerst ein Bad genommen, obwohl es eiskalt war. Und nachher hat er die Deities die Decke gegeben. So Bhakti Pramod Puri Goswami war so einfach, so wie ein kleines Kind. Und das Reisen war ganz einfach, in ganz einfache Züge, ganz billig. Guru Padma going to Howrah station. From there he is supposed to go to some Innam or some place. And in between in the journey, some young boy going to speak with Guru Maharaj. But he is very plain-hearted and always doing bhajan. After that coming, where you are going Maharaj? I am going to Midnapur. I can buy ticket for you. No. Why you can buy ticket for me? I have money, you take money. You take money. No. You can take money and Maharaj, you can sit here. I have actually no change, only 100 rupees note. Can you get? Okay, no problem, give me. 100 rupees is taking. Maharaj, you sit here in chair. I can get ticket and come. Then I can help you to get train. Maharaj sitting. 15 minutes gone, 20 minutes gone. Also er war so einfach, so wie ein Kind, der mit dem Leute ja sogar ganz leicht abzockt. Im Zug ist es einmal passiert, da hat einer gesagt, oh, er kann ein Ticket für ihn kaufen, Und er hat gesagt, gib mir mehr Geld, ich bringe dir ein Ticket. Aber dann ist er abgehauen. Gurudev hat gewartet dafür und hat gewartet dafür, weil er war so einfach, er hat sich nie gedacht, dass der verschwunden ist und der ihn betrogen hat. That young boy is so idiot, so wicked, he is going to put his hand on Guru Maharaj's head. Then some devotees were there, he is very angry. Why you put hand on the head? You know who is he? Guru Maharaj, why you are shouting? He putting your hand, you don't know he is blessing me. He is going to bless me. Why you become angry? Unnecessary? Guru Maharaj not taking this way, he is insulting me. So einmal war es im Zug so, dass eine Person, die hat die Hand auf den Kopf gelegt von Bhakti Pramod Puri Goswami. Die andere Devote hat sich aufgeregt, oh, was sagst du, was machst du? Aber er hat gesagt, nein, lassen, der segnet mich. So, Bhakti Pramod Puri Goswami hat jederzeit, bevor irgendwer anderer die Möglichkeit hat, sich bei ihm zu verbeugen, hat er sich vor ihm verbeugt. Er hat immer allen als erstes Erbietungen dargebracht. In our life, never we wanted to get advantage from Prabhupada, some material advantage.
So er hat zu ihnen allen gesagt, dass wir wollten niemals irgendwas Materielles von Prabhupada. Somehow, we are very lucky that we have taken, Harinam Diksha from Prabhupada. Wir haben so Glück, dass wir Harinam und Diksha gekriegt I haben von myself also Prabhupada. never in the whole life never taken even one single rupees from Guru Bhagavatam to misuse. Because I know. Ja, Shyamdas Babaji hat niemals irgendeinen Fall, Bhagavatam used to say, my son, you can remember, nicht einmal einen Rupee verwendet, if somebody falsch. going to misuse, which is coming in the name of Guru Vaishnava, there is no respite. Jagannath Das Babaji Maharaj used to speak. Wenn du das Geld nicht mehr falsch verwendest, was von Guru und Vaishnava kommt, Brahmasana, das ist Brahmasana, ganz you know, gefährlich in dann. Sanskrit and Bengali, Brahmasana. Brahmasana, it In is Sanskrit nennt the sich das item of seva Brahmasana. of Guru Bhagavatam. So, I mean, das ist Guru Vaishnava. Very often Guru Bhagavatam used to give the example of wenn es nur ein Rupee ist, aber das ist those small ein boys of Objekt Krishna, für Krishna the Seva. small Also, boys, Jaduvamsi, small boys, they are playing. They are playing, no? They are playing and sometimes they are playing here and there. They watch one well, without water. There is one well. There is no water. There is one special, like, Lizard. not lizard actually, not actually chameleon. It is written there, that kind of jiva is there. Kikolas. In Sanskrit we say kikolas, one kind of, not chameleon. It's like chameleon, as some cheese is small, fall down. Also da waren Can Kinder go um up. so einen Because the Brunnen well is the surface, na, is und in smooth, dem Brunnen war so somehow ein fall down. Chamäleon. They cannot go up. Now they can go. So das kann nicht rauskommen. So die wollten helfen. Then they speaking that they cannot deliver their kikolas. They went to Sudharma Sabha and speaking in front of Krishna and all devotees. Today we find while playing, in course of our playing, we Die discover Kinder one sagen dann chameleon, auch heute, wo chameleon, wir gespielt one haben, haben wir kikolas im and Brunnen so and eine the Art well was Chamäleon not so gesehen. big, small. One tall man Der can Brunnen war give nicht hand. so tief. He said we tried our best to pull off that kikolas. Die sagen, wir haben unser Bestes versucht, aber wir haben es nicht geschafft, But we don't know this failure. We cannot so heavy. ihn rauszubringen. Small, but so heavy. Er war klein, aber ganz schwer. Krishna speaking, let me go. Und Krishna sagt dann, okay, Krishna knowing everything. lass uns gehen, lass Krishna uns knowing dorthin everything. gehen. Guru Krishna Bhagavatam weiß saying, alles. Krishna coming there. Krishna going to catch that, Und Krishna ist dann dorthin gegangen with leg or hand, I forget, going to deliver that kikolas, and immediately that kikolas take the form of a king. und hat dann Name of the king, den Krishna know sogenannten, Krishna know everything, but still asking, what is your name? What happens? How you das get this Chamäleon name? rausgeholt, aber dann ist er zu einem König geworden. Und das Perhaps war ein you König, have heard my der name. was in dem Brunnen My war. name is Nigo Maharaj. Und sein Name Oh, war you are Nigo Nigo, Maharaj. so important king, whose name is coming in the list real fast. In the list Und dann of sagt donor, Krishna, your name is topmost. Oh, how you develop this kind of what to do? Actually, I used to give in donation all cows, nice cows, with gold ornament, everything. One day, I give donation cows, all So Brahmins, der they sagt dann, come and dass er take eines and go. Tages hat er eben Next, Kühe after a few geopfert. days, one Brahman coming to complain with me. One of my cows, Nachher you don't ist give ein me Brahmana donation. gekommen, That der hat cow gesagt, oh, mir gone hast to du the das house of that einmal man, gespendet, that Brahman. aber jetzt And he is not going to give nimmst du back wieder me. zurück. There's a big fighting taking place. Also da hat der No Streit problem. stattgefunden. And Nigo are speaking, no question of any fighting. If one cow gone, I can give you 10 cow, 100 cow. No, I need that cow. So, er sagt, ich kann I dir need 10 that Kühe cow. geben, aber er sagt, nein, And er that will man die Brahmin Kuh. goes to, no, I cannot give that cow.
Und der Brahmana sagt, na, die Kuh kann er nicht geben, das ist jetzt meine. So haben sie Streiten angefangen. Nigara speaking, what solution I can do? No solution. You stop fighting, I am ready to obey you. Whatever amount you want, I can give you. Or any amount of Gomata, I mean, how many Er wollte ihm alles anbieten. Er kann das so und so viele Kühe geben, aber der Arne hat immer darauf beharrt, er will genau die Kuh zu. So die Kuh ist nämlich bei Versehen ist in eine andere Gruppe gelaufen. Und schlussendlich kommt er von Yamaraj, dann sagt er, du hast so viele gute Taten begangen, aber unbewusst hast du das Vergehen begangen, obwohl eben das er unbewusst gemacht hast. Aber du musst jetzt durch das Vergehen als Chamäleon geboren werden. Und du wirst dann wieder aufwachen oder befreit, wenn Krishna wird dich berühren. So durch das Beispiel will uns der Guru Varga lehren, dass, wenn du jetzt bewusst oder unbewusst irgendeinen Fehler machst, wenn du den Reichtum oder das Geld oder das falsch verwendest, sei gut, er war wirklich ein Miskinjana Devotee. War ganz einfach, der hat nichts benötigt. Und was für eine Art von Bhajan er gemacht hat in seinem Zimmer die ganze Zeit. Jetzt kann er ein bisschen was realisieren über das. Oh, das ist Rupanuga Bhajan. Just try to understand. I have seen the mood of Guru Bhakta. Now I feel this one Bhajan he used to do. Well, we could not understand. So foolish Indian. So zu der Zeit hat er das nicht verstehen können, dass er so tief im Rupanuga Bhajan war. Whole life he was very healthy. Even in the age of 90, im hohen Alter war er ganz gesund, immer ganz frisch. So er hat alles gemacht, Yagyas, Abhishek und so weiter. Alles hat er noch in dem hohen Alter gemacht, für 6, 7, 8 Stunden. Er hat nicht gesagt, jetzt muss er was trinken und jetzt muss er auf die Toilette gehen. Er ist gesessen. That time I was young age. Because the old age, I used to backside support and sitting with one pillow to get backside and doing yoga. 6 hours, 8 hours. No problem. In a month, actually, in one month, maybe 25 days, he's fasting up to 1 o'clock, 2 o'clock. Almost daily, some jagya, some puja is going. So fast jeden Tag war immer Yagya und dann hat er immer gefastet bis 1, 2 am Nachmittag. Und die ganzen Deities, was Madhav Maharaj etabliert hat, waren alle installiert von Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj. Preference to him, because senior Gordon. Always respect. All the time. All deities there. Wherever they make temple. So many temples. Everywhere, all deities, most of the deities installed by Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj. So die meisten Deities sind installiert worden von Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj. Whole life
Und in seinem ganzen Leben war er in Vani Even Seva in old vertieft. age, he is not stopping writing. Sogar Nobody im can understand Alter hat er it. nicht mehr Shaking, handshaking. stoppen können zu schreiben. Also er hat immer Speaking weitergeschrieben, Gurupad, obwohl man es alles nicht mehr giving me lesen this hat pain, können. so I cannot stop Er my sagt, writing. Prabhupada This hat one mir kind of die whole mind, this kind of thing. Füllfeder gegeben. So, He never wanted to make any ich schreibe temple, weiter. Er wollte never niemals wanted to Tempel make any machen, disciple. irgendwelche Schüler. Guru Bhagavad used to say, it is one kind of bondage. Actually, problem can be there. Okay. I can do writing and he was with the mood of writing and Vani Seva. Okay. Temple, you have to, in the old age, forcefully, this move was. He never wanted to make temple. But temple means, So you have Bhakti some Pramod very Puri good Goswami thing. wollte nie irgendwelche Tempel aufmachen, At the last stage, weil actually, sie mit so vielen Schwierigkeiten there was verbunden some waren. incident I don't like to speak. From then, Guru Bhagavad was very sorry. And from Und in den Mayapur, letzten he wanted Tagen to hat es go etwas to gegeben, aber über das will ich nicht sprechen. Und dann wollte er von Mayapur And nach for Vrindavan gehen. 1 month he is giving me instruction. That book you can take, you already have taken. That Und book für you take einen in Monat sagt er ihm, packing, I'm oh, packing. nimm das I'm Buch, packing nimm das books Buch. for 1 month. Und er hat für einen Monat hat er die Whatever Bücher in is die giving Koffer instruction, gegeben, was you take this dem book, Gurudev put it gesagt back. hat. Packing. After that, one day Guru Bhagavad was speaking, my son, how I can go to Vrindavan? Maharaj, you are already in Vrindavan. No, how I can go in Vrindavan? Nach einem Monat sagt er, Those devotees, they have, oh, wie soll ich nach Vrindavan gehen? it's very costly. Oh, I have no money. die Devotees, die werden organisieren einen Flug, ein Flugzeug. Dann sagt er, na, das ist so kostbar. No money, you see. Ich habe kein Geld für There was a die. small bag in which anybody giving pranam is putting in. How much money there? You check up. Can go. You need not think Krishna can arrange. This way, early in the morning, the same date, when the date of journey, we take Guru Padma in a private car. I was there. And the old age, very old age, na? Very old age. So, Also er war da schon we ziemlich arrange Guru alt. Maharaj sleeping, and the leg Sie is there in haben my uns lap. And organisiert. the head is there in the lap of some other sannyasi. But the leg is there with me. That leg is there with me in my lap. Then actually leg is there, and the whole road I am enjoying. The leg of Guru Padma. Also er hat dann auf dem ganzen Weg hatte die Lotusfüße. I have never seen such a soft leg. Von My leg is very hard because I was football player. Bhakti Pramod Very Puri hard, Maharaj in seine Arme. Und der andere Devotee Now, hat, finally, we reach airport. hat seinen Kopf in die Arme gehabt. So. Für die lange Fahrt hat er das Privileg gehabt. Dass haben das für so lange Zeit die Füße in die Arme zu haben. And everybody, so many devotees, they are going to Vrindavan from there, they are going from Delhi to Vrindavan, they can go. And I have no ticket, dirty clothes, everything, like mad. I am going to help Guru Maharaj to reach actually. Everybody knows, I am mad. I reach airport, and my dirty clothes, everything, I am sitting with Guru Maharaj, and cup coming, Guru Maharaj cup coming. I take one mud pot, mud pot to catch. And after that time, remarkable time in my life. Nobody there. Guru Maharaj going to Vrindavan, and he is going to speak some rare tattva in this condition, cup coming. I am catching cup. He is going to show me how to grow, how you can develop perfect vairagya. Is that all speaking? Nobody there, everybody, all running in the airport corridor. So, er war am Flughafen mit seinem Gurudev und I told him, Maharaj, your plane time is over, you have to go. You not going? No, I am not going, my time. If you go, is good. Then I speak to those devotee, I can pay you money.
Some I have no money, but I have money, I can give you. Guru Maharaj, you want, I go. Then they get some standby ticket, some. Then also I go. And there I have So sind sie lange Zeit auf dem Flughafen gesessen und dann hat er mir ein paar Tatwas erklärt, der Gurudev. Und nachher schlussendlich hat er gesagt, jetzt ist der Flug und dann hat er dem Scham das war gesagt, oh, du fährst nicht mit, nein, ich bin noch bis dahin mitgekommen. So, nachher ist er aber zu einem anderen Büro gegangen und der hat ihm das Ticket gezahlt und nachher sind sie zu zweit nach Delhi geflogen. Viele Devotees haben heraus gewartet. In the midway, somebody taking water, somebody cold, these, that, somebody taking laddu, peda, so many sweets, and everybody going, Guru Maharaj, you must first take, otherwise I cannot take water. First of all, I can reach. So auf der Rückreise oder von Delhi nach Vrindavan sind sie im Auto gewesen und alle haben gegessen und getrunken. Und Guru Maharaj hat immer gesagt, nein, er kann nicht einmal einen Tropfen hat er zu sich genommen. So, die Perfektion hat er gesehen. Erst wenn er in Dauji Mandir war, und alle Mantras chantet hat, Anik chantet hat, sich duscht hat, Abad genommen hat, nachher hat er Darshan genommen und dann hat er Prasadam zu sich genommen. Und das in dem hohen Alter. And there Guru Padma used to pay, think it good to stay because weather is very good. Because here coming all is free air, everything, in old age. So in Puri hatte sich wohl gefühlt, weil dort war die Luft sehr gut. He is going this white vest to me. I don't like to explain. So long, history, so nice. Their experience is there inside my heart. I can never forget. Babaji die Kleidung von Babaji geben zu der Zeit, aber das spricht er heute nicht an. Maybe 6 months or no, not 6 months, very shortly. His Avirbhav Tithi 100 years completion over. Avirbhav Tithi 100 years complete. That time 3 or 4 different kind of magazine I was in charge of looking all magazine. One is Spanish, one is English, Hindi, Bengali, all. I was in charge of to supply writings, this, that, to America, here, there. So, after that, finally, I was successful to complete. And the last moment, just previous day of Guru Padma Utsav, long time Utsav going on, 7 days. So, da war ein großes Fest zum 100-jährigen Vyasa-Puja von Gurudev. And while Guru Padma Avirbhav Tithi, I published magazine, everything. After that, I come back. Hat viele Bücher da schon zu der Zeit publiziert. Chaturthi, Panchami, Durga Puja starting Panchami, 5th of this, Fourth, Chaturthi. That day Guru Maharaj saw. After that everything gone. Now Purnima going to end. That Purnima, just Guru Maharaj 1 month, within one month, Guru Maharaj gave me this place. That was the last. Before going. He gave me this Kartik Purnima. So er hat die Kleidung von Babaji Maharaj Kartik Purnima gekriegt. I come back after Sunday, Guru Maharaj discovered Asustalila. Und nach einer gewissen Zeit hat dann Guru Maharaj angefangen mit dem Ashustalila, dem Krankheitslieder, und hat er Bronchitis gekriegt. Er ist dann mehr und mehr krank geworden
Und man war für ein paar Tage im Koma, aber im Koma hat er gechantet, hat Harinam chantet. Alle haben sich gewundert, oh, was macht er da? Kaum alle in der Hand, aber doch hat er chantet, obwohl er ohnmächtig war, klinisch. This kind of lila, and ultimately I was very upset because of the situation there. So I took decision, Guru Padma going away, then what I can do? First I go to Chitrakusi Maharaj, because I cannot bear that kind of thing. Chitrakusi Maharaj was busy with Parikram. Bhakti-Vallabh Goswami Maharaj gegangen. Der war beschäftigt zu der Zeit mit Parikram. Er hat gesagt, oh, ist besser, jetzt bleibe ich mit ihm. Und mach Parikram. Rasa Purnima day, early in the morning, 4 o'clock, 4:30, Tirtha Maharaj was Bhajan Kutir, going to give instruction to some devotee. You go and call Babaji Maharaj, Sam Baba. He coming, Maharaj calling, Maharaj calling. 4:30 Maharaj. Und dann ist Babaji Maharaj, hat einen Anruf gekriegt, ganz früh. Anyway, he's calling. Er war überrascht, was ist passiert. Sit. With very heavy heart. Nachher haben sie haben ihn gerufen. Everybody, we have to go away from material world, all Guru Varga going away. Finally speaking, Und dann hat er eben erfahren, dass jetzt sein Gurudev ins Nitya Lila gegangen ist. Immediately Guru Maharaj speaking, I Und go dann to sagt the er, room, all devotees staying there. es ist I take one sofort or two clothes and put in. zu There is dem no Zimmer, bag, he ran. ist gegangen und hat alles To meet Guru packt Padma. und ist losgerannt zum letzten Darshan. Guru Padma was gone. Finally, I was successful to come Navadvip. Navadvip from there, Shiva Mandir. There I put all Wir sind my nach luggage, Navadvip gekommen all zum my Shiva bag, Mandir, nothing there. I go and take bath in Ganga, hat er Bad genommen in because der I cannot touch Gange. Guru Maharaj. I come from train, contaminated. I change clothes, then after that run to my mount, and then find Nachher ist er zu seinem Tempel gegangen. Und sie haben Gurudev, dann ist Gurudev gekommen von Puri mit dem Auto. How it was possible for me to see last darshan was very remarkable. It is not at all possible. Even So those who are normalerweise coming by war es, train, they couldn't see. viele haben versucht, den letzten Darshan zu kriegen, aber obwohl sie mit dem Flieger gekommen sind, aber er hat Erfolg gehabt. After Samadhi, everybody gone. Just Samadhi done, I am sitting there and thinking I am fully serious, number one, what I can do. Guru Padma, you gone. And actually I was bound to go there with Auch in dieser Form Samadhi gesessen und hat sich gedacht, was kann er jetzt machen, was ist jetzt seine Aufgabe. Nobody allowed to see Guru Maharaj. Calcutta, where Maharaj is there, nobody allowed. Nobody. In Kalkutta war es ja nicht erlaubt, dass alle Guru Maharaj sehen haben können. Pray and do a lotus feet of, Giriraj Maharaj this way. This way Guru Padma gone, Samadhi done. In front of that green Samadhi, just done. I was feeling something. I was asking what I can do. My life is dark. No Und er ist dann vor dem Samadhi gesessen und hat gesagt, was kann er machen, was kann er machen. Sein Leben ist ganz dunkel und dann hat er aber Inspiration gekriegt. Und an dem Tag hat ihm der Pujari vom Guru Maharaj Mahaprasadam. I was sitting inside the Bhajan Kutir of Guru Maharaj Varanda, and Pujari gave me one very fine, kalapatha, banana leaf, very light. And I can remember that day, I was taking prasadam. That prasadam is like current, amrit, as feeling. After prasadam taken, I wanted to take the leaf also, chew, like chagal, I wanted to chew. So tasty. And that prasadam giving me power, I don't know.
Er hat dann das letzte Prasadam gekriegt von seinem Gurudev, dass er sogar die Bananenblatt auch noch gegessen hat, weil es hat so eine spezielle Kraft gehabt. Whole life this way Guru Padma used to niskincha. No, deposit money, nothing. Only Bani Seva, Bani Seva, Bani Seva. Whole. Das ganze Leben hat Bhakti Bhoma-Puri Goswami mit Bani Seva gemacht. Er hat nie was auf der Seite gehalten, kein Geld auf der Seite gehalten, das und das und das. Er hat ihn auch trainiert im Alter und hat gesagt, mach das so, mach das so. Und hat ihm erklärt, wie er das machen soll. Und die ganzen Erinnerungen sind in seinem Herzen. So er denkt sich, dass Gurudev immer da ist. Prabhupada hat ihm auch Bani Seva gegeben und sein Guru hat ihm auch Bani Seva gegeben. Guru Padma, Giri Maharaj, Bhaktivardhan Sagar Maharaj, Nayanananda Baba, Bhaktivardhan Tirtha Maharaj, Bhaktivinoda Bharati Maharaj, all, so many, Bon Baba, so many devotees. They giving me Santa Goswami Maharaj. So er hat eben so viele Segnungen gekriegt und Inspiration von verschiedenen Devotees. Vielleicht ist das der Grund, sagt er, dass er Bani Seva so machen kann. So er fühlt ganz klar, dass das deren Wunsch ist. I like to pray unto the lotus feet of that Guru Padma. He can bless me. Er will zu den Lotusfüßen von seinem Gurudev beten und um seine Segnungen bitten, dass er immer in die Fußstapfen folgen kann, exakt, so dass er nicht abkommt. So es ist so viel zum Besprechen, aber es kann 5, 6, 7 Stunden dauern. So heute haben wir noch Prasadam und er muss dann gehen, so er will jetzt stoppen. So den Vers, mit dem er angefangen hat, ist auch ganz wichtig. Heute ist Virahatiti. So wenn du die Trennung fühlst von den großen Persönlichkeiten, das ist wichtig für dein Bad. Tirobhav, kann man sagen, ist sogar mehr wichtig, weil du das ganze Tagebuch offen hast von Gurudev. And after that, last time, what kind of lila is doing. And this way, all the time we have to think about Guru Seva. If we are successful in Guru Seva, then you can do bhajan, otherwise all. Er sagt, das Wichtigste ist eben der Seva zu deinem Gurudev. Mach das perfekt, dann kann alles andere kommen. Evam Guru Pasanika Bhaktya Vidya Kutarena Sithena Dhira Vibrischa Jiva Sayamayam Apramatto Sangrischa Atmanamato. Thank you, Astra. This way we have to cut all our Maya from the root cause of Maya. We have to cut and throw. And we have to stay in front of Guru Padma. Don't go backside. You have to stay in front of Guru Padma to get Kripa. Always I like to stay within the watching range of Guru Maharaj. I like to live my life within the watching range of Guru Maharaj. So er sagt immer, er will in die beobachteten Augen von Gurudev sein. Vanchakalpadurvascha, Kripasinabheva,